Isadora Duncan, Tänzerin. Geboren 1877 in San Francisco, USA. Es war einmal ein Mädchen, das ging nicht gern zur Schule. Isadora hasste es, still in der Bank sitzen zu müssen und sehnte sich danach, zu springen und herumzuwirbeln und all die Lebensfreude, die sie empfand, durch ihren Körper auszudrücken. In ihrem tiefsten Inneren wusste Isadora, dass sie zum Tanzen geboren war. Schon mit 6 Jahren unterrichtete sie andere im Tanz. Zu jener Zeit wurde das Ballett allgemein als schönste Form des Tanzes angesehen. Isadora war anderer Meinung. Sie mochte die steife Eleganz des klassischen Balletts nicht. Sie empfand sie als hässlich und widernatürlich. Mit 21 kaufte Isadora sich von ihrem letzten Geld eine Karte für die Überfahrt von den USA nach Europa auf einem Viehtransport. Dort reiste sie herum und besuchte die großen Städte Paris, Berlin, Wien und London. Sie trat auf vielen Bühnen auf und gründete bahnbrechend neue Tanzschulen. In meinen Schulen, sagte sie, bringe ich Kindern nicht bei, meine Bewegungen nachzuahmen, sondern ihre eigenen zu erfinden. Beim Tanzen trug Isadora lockere weiße Kleider und lang herabhängende Schals. Der Stoff sollte die fließenden Bewegungen ihres Körpers als eine Art Echo wiedergeben und verstärken. Es gab Menschen, die Isadoras Tanz unmoralisch fanden. Frauen sollten sich nicht so frei und so wild aufführen, hieß es. Isadora kümmerte das nicht. Sie erklärte sich selbst zur Tänzerin der Zukunft, zur höchsten Intelligenz im freiesten Körper. Zitat: Einst warst du wild, lass dich nicht zähmen.